Gypsy Jazz, sagen wir, ist eine Familie, die man in der ganzen Welt und auch in Deutschland zumindest viel, viel spielt. Man kennt sich untereinander, Sandro Roy, mit dem bin ich groß geworden, den kenne ich, ist mittlerweile ein blindender Geiger, spielt mit Martin Taylor auf der Bühne, mit zahlreichen Orchestern, Prinzregententheater München und so weiter. Wir haben das große Glück gehabt, dass wir mit Berli Lagren auf die Bühne gestanden haben und jetzt unter anderem mit Stochle Rosenberg beim Django Reinhardt Festival in Straubing. Das ist für uns ein Kindheitstraum. Wo wir klein waren, haben wir schon Stochle Rosenberg gehört. Es ging immer rein, es ist geblieben bis heute. Und jetzt stehen wir auf die Bühne mit ihm und spielen die Songs, die wir als Kinder gehört haben. Das ist ein Traum. Das kann man nicht erklären, das ist Zauber. Wenn wir auf die Bühne sind und zusammen spielen, das ist hervorragend. Das ist einfach, das kann man nicht beschreiben. Das ist einfach da. Man hört das und spielt sofort mit und man weiß genau, und wenn einer eine Harmonie verändert hat, man hört das und das nächste Mal macht man das selber. Das ist da. Das ist Gypsy Jazz, das ist die Freiheit im Jazz. Thank you.